inside a 35 million Malibu home with 2 private beaches on the market, Architectural Digest. Let me see what is going on in this apartment. 35 million Malibu home. Ich hoffe, dass man dort sich auch einen Döner ohne Zwiebeln, ohne scharfe Sauce einziehen kann. Wie esst ihr euren Döner? Erstmal hier in den Chat schreiben. Wie esst ihr euren Döner? Mit oder ohne Zwiebeln? Ohne Zwiebeln, ohne scharf? Genau. 35 Millionen Stutz ist das Ding wert. Also das Teil sieht aus wie zu Mallorca. Irgendwo eine Hütte, die schon lange nicht mehr behandelt ist und die uralt ist. Ja moin! Welcome to Il Pellicano, located at 32506 Pacific Coast. Kann die noch verkrampfter reden? Geht's nicht. Let's go. 35 Millionen und die kann nicht einmal anständig reden, nur so verkrampft. Highway. Nestled into a bluff directly on the Pacific Ocean, this 3,800 square foot home features 3 bedrooms, 4.5 baths, 2 private beaches, repurposed materials from 2 private beaches. Ich glaube, die 35 fucking Millionen, die kommen von diesen private beaches und die Wohnung. Klar ist da ein bisschen geschnörkelt und so, aber irgendwie feiert das nicht so. Feiert ihr das? Ja. Around the world and abundant marine life viewing from your deck, morning until night. While this beachside sanctuary is only minutes from the famed Point Doom in Malibu, it feels like your own private island off the coast of Italy. This one-of-a-kind Malibu masterpiece is on the market for 35 million. Come on in and check it out. Die sind hure verkrampft. Und übrigens der Blick, was ihr hier gerade macht. Ja moin. This home is situated on a private promontory. You have access to 2 beaches on each side. You have no neighbors. You wake up to the sound of nature every day. Ja, das ist schon cool, wenn man keine Nachbarn hat, aber irgendwie kann nicht jeder normale Mensch, der irgendwie halbwegs normal verdient oder ein bisschen mehr verdient, mit dem Livestream, ich weiß nicht, vielleicht bin ich nicht bald zu diesen Millionären hier, weil so viele Spenden, die da schon eingekommen sind, Kuss geht raus. Kuss geht raus. We're now on the sunset deck. You can sit in here, have a cup of coffee, glass of wine. If you want to come over here and check out, part of what makes this so special is that you get sunrise in the east to sunset in the west. Ja, also der Sonnenaufgang und Sonnenuntergang. Sonnenaufgang bin ich gefühlt sowieso nie wach für das, aber der Sonnenuntergang sich einzieht, das ist schon nice. This home looks as if it was plucked from Tuscany and placed on the coast of Malibu. Here's a few reasons why. We have this beautiful fountain that was reclaimed from Italy. These antique doors, hundreds of years old, from France. Ja, weißt du, also es ist ja schon hure nice, weißt du, so hure antike Türen von Frankreich oder weiss nicht was. Das ist schon nice. Ich feiere es nicht. Also irgendwie finde ich es nicht so geil. Also, wenn ich schon 35 Millionen ausgebe, will ich nicht in eine alte Bruchbude ziehen, oder? Oder nicht? Ich weiß nicht. Vielleicht bin ich nur so. When we enter the home, we come into the living room. Look Ja. at this view. Floor-to-ceiling glass, ocean from every corner. Ja, das sieht schon nice aus, ja. The living room has Das sieht schon nice aus, aber dort zu Malibu ist das... Ja, moin, innen ist das Gewitter und das ganze Haus ist weg, weil es so uralt ist, das Haus. Es steht absolut nicht. 35 Millionen, ja, weggeschwemmt. Ja gut, ich habe noch Beaches. this magnificent fireplace. In eine komplette Bruchbude zügeln. Da kann ich auch hier in mein Gartenhäuschen zügeln, so ein Ding ist das. This mantle was originally brought. Over here is one of my favorite parts of the house. I love this sitting nook, this bay window for beautiful sunset views, for reading your book, the ins and Reading your book. Das letzte Mal, als ich ein Buch gelesen habe... Warte mal. Ah nein, ich habe gar nicht ein Buch gelesen. Nein, Spaß. Ja. Over here, she's built this custom sofa with 12 corbels. This space was designed so that everyone is looking at each other. This is designed to flow for entertainment. Another wonderful feature about this house. Ja, also eben, es ist mir irgendwie viel zu altgebacken, das Haus. Es ist eigentlich schon noch eine schöne Sache, aber es sieht fast mehr aus wie ein Museum. Ich hätte das Gefühl, ich darf nichts anrühren, ich müsste so durch die Wohnung laufen und so. Und dann, wenn ich etwas anrühre, so wie das da, anrühren, dass nein, gerade alles kaputt ist. Und dass alles kaputt ist und wenn ich irgendwo anschlage oder so, dann, ja, ist alles durch. Ist alles komplett am Arsch. Wenn ich mal noch draufschlage,
gerade 1500 Stutz teuer. Look at this amazing kitchen. Could you imagine cooking in a kitchen that looks like you're in the Tuscan countryside, but with this view? Ja, eben. Also, ich weiß nicht, ob ich noch viel mehr von dem Ganzen muss sehen, aber es sieht wirklich mehr aus wie ein Museum oder irgendetwas so, als ein Ort, wo ich just drin wohne. So. Keine Ahnung, es ist einfach zu viel des Guten. Ja, keine Ahnung. Also, ich würde da wahrscheinlich nicht wohnen, vor allem wenn ich selber müsste zahlen für 35 Millionen. Niemals. Was? Take a look at the chandelier. This is a petrified Amazonian vine that has been turned into a lighting fixture. It's amazing. It's really amazing. It's astonishing what we've accomplished with this light. It brightens up the whole entire studio. Ja, ich mache bald englische Videos, ja. Another recurring feature throughout this home is that Ist die andere, während der Dreharbeit hat sie nicht mehr mögen, hat sie irgendwie, ist sie gestorben während der Dreharbeit und hat dann nicht mehr einen Film oder wie. Spaß! So. everything is tucked behind beautiful antique doors or features so that you have modern living in an old world house. All the modern features that you would want in your home, mixed with beautiful items such as this copper crown molding that has been turned into your hood, and again that herringbone tile that has been reclaimed. And here in the family room. Sicher kein Fernsehen, weil für Leute, die ein Museum kaufen, denen hat es noch kein Fernsehen gegeben. room, one of the most Ja, ist special doch kein features in the Fernseher. home is this ceiling here. It's from Sri Lanka, hand carved. Ja, ist das jetzt das Here in Wohnzimmer the guest gewesen? bathroom, we have petrified Amazonian vines as your backdrop. Das sieht aber noch The true geil aus. star of Das this sieht wirklich is noch the geil aus. prehistoric fossilized shell. Ja, Zähneputz oder so. Da bleibt die ganze Zahnpasta irgendwo heich oder so. Ja, das ist ja nicht so nice. Also, keine Ahnung. Wenn ich Zähne putze, nein, guck, man sieht dort sogar noch im Ecke so ein kleiner, ja, ich zeige hier drauf, hier. Also hier sehen wir noch so ein bisschen, es läuft gar nicht ab. And this hand-painted stained glass window faces the southern exposure. Da kann man noch ein paar gregorianische Gesänge lancieren, wenn man da die Fenster sieht. Come on out and join me on the main deck. Ah, sie ist This schon mit deck zurück. has been tiled with reclaimed Italian stone. Das sieht, aussen sieht es noch nice aus, You have this magnificent dining table. This deck is perfect for lounging, for enjoying your friends, for dining. The evening nighttime atmosphere is magnificent. Come and follow me around. The deck follows around the house. There are sitting vignettes throughout all the decks in this Yeah. home. From every entertaining room, there is sliding doors. So the flow is in and out from the family room, from the kitchen, from the living room. And there's nooks and crannies all throughout these decks. This is the perfect home to entertain your guests in. Ja, eben. Das Haus, es ist mir irgendwie zu alt gebacken und es... Ich würde dort nicht wohnen. Klar ist es nice und so, aber keine Ahnung. Take in this 180-degree breathtaking ocean view. From this room and this bed, you can take in sunrise and sunset, and it's framed with this spectacular... Das ist ja geil, das ist natürlich geil, wenn du gerade so eine fette Aussicht hast. Also du siehst nur das Meer. Nein, aber es ist schon noch, das sieht schon noch cool aus, wenn man so grosse Fenster sind, schon noch schön. oversized window that lets you feel like you're sitting on the edge of the world. Truly magic. On the edge of the world? Habe ich das richtig gehört? Also sagen Sie da damit, dass die Erde flach und nicht rund ist? Ach komm, hab doch einfach deine Schnurren, Alter, ganz ehrlich. Guest Bedrooms. Bedrooms, habe ich gesehen. Dude, ich habe mir, ging echt so andere YouTuber und so in den Videos, Digga, wie reden die Englisch? Ja, muss ich sagen, Bedrooms und nicht Bedrooms. With the magnificent views, this wonderful sitting area, and of course, we have Pelican Rock. Ja, Pelican Rock ist eigentlich ein paar nervige Möwen, die hier den ganzen Tag dort chillen, oder wie? Das da ist das Haus, 2 Private Beaches und nicht Bitches. Nein, 2 Private Beaches. Es ist noch ein schönes Haus, mehr als Museum als etwas anderes. Ich würde dort nicht wohnen. Natürlich ein schönes Haus. Ja!